Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Bei uns im alten Illyrien sagt man auch: „Ich küsse dein Herz.“ „Ich küsse dein Herz.“ Richtig. Das klingt beschissen. Ich weiß. Wie willst du denn dein Herz küssen? Das geht ja gar nicht. Ja. Das kann ich dir zeigen, wenn du willst. Lass Das uns geht. mal was jagen gehen. Dann zeige ich dir, wie man ein Herz küsst. Ah, ach so, ich verstehe. Du Hurenbock. Wer ist denn die Süße dort? Ich habe nicht nach dem Namen gefragt. Natürlich. Hola. Wie ist denn Ihr Name, wenn ich fragen darf? Ich bin Miss Wilkins. Miss Wilkins. Freut mich, Miss Wilkins. Ich bin der George. Sie können mich George nennen. Hallo, George. Woher kommen Sie denn, Miss Wilkins? Ich bin der Leslie, Leslie James. Hallo, Mr. Leslie. Ich bin neu eingereist. Ah, schön, schön. Haben Sie schon eine Bleibe? Nicht wirklich. Ah, okay. Nee, wissen Sie, wenn was sein sollte und Sie uns sehen sollten, dann können Sie natürlich jederzeit nach George, Hilfe schreien. George, du bist immer noch Ja, verwitwet, oder? Immer noch. Oh, das tut mir leid. Ja. Aber das ist schon lange her, oder? Du bist schon lange Das ist alleine lange jetzt. her, aber ich kann nicht damit abschließen, weißt du. Und Ich hab da immer du noch fühlst dich auch ein bisschen einsam, oder nicht? Nicht unbedingt einsam. Es ist halt einfach diese Leere, weißt du. Weißt du, da gibt's ein altes Sprichwort. Die Einsamen suchen Einsamen zum Einsamen. Ach du alter Bastard, immer dasselbe mit dir. Okay, komm, wir gehen, wir haben zu tun. Miss, ich möchte Miss. Sie gar nicht weiter beleidigen. Ma'am. Alles gut. Adios. Adios. Verdammte Scheiße. Das war gut, oder? Das war sehr gut, aber seit wann? Seit wann haben wir hier in Saint-Denis Minderjährige? Verdammte Scheiße nochmal. Ah, es gibt Kinder, es gibt alles. Es gibt Hunde. Ah. Du kannst dir auch einen Bär kaufen, wenn du willst. Kann ich mir einen Bär kaufen? Ja, du Verdammte musst Scheiße, Kohle was haben. macht man mit einem Bär? Ich glaube, das kommt von den Russen. Die Russen machen das. Die Russen? Nee, ich hab davon gehört. Ich hab mal davon gelesen. Ich kenne keine, was sind denn die Russen? Russland. Weißt du, Pablo? Russland ist ein Land Mann im Leben. im Norden. Ganz Ich weit kenne im nur- Norden. Ich hab das Leder gefunden. Achtung! Weißt du, Excusez-moi, ihr ich könnt ruhig. ich habe eine klasse Erfindung. Eine Teleportation mit einer Kommunikation. Das heißt, ich nenne es Telefon. Hört sich gut an, oder? Hört sich sehr gut an. Was für ein Schwachsinn. Also sowas habe ich noch nie gehört. Ja, ihr seid doch zu dumm für das. Kommt, Okay, Leslie, willst du mich verarschen? Unser junger Mann hier braucht ein Pferd. Lass kaufen. Hey Leslie, geht's dir gut, Onkel Leslie? Aufstehen, Onkel Leslie. Hör auf, mich zu schlagen, du verdammter Hurenbock, du verdammter... Ah, tut mir leid. Der Bastard. Reicht Das war jetzt. der Rausch. Das war der Whisky. Komm mal mit jetzt. Leslie, jetzt beruhigst du dich wieder. Ich knall den Hurenbock ab. Ich knall den ab. Jetzt wirst du mal gegen den Nein, Mann. machst du nicht, Leslie. Beruhig dich jetzt, verdammte Scheiße nochmal. Immer dasselbe mit dir. Du hast dich kein Stück geändert. Hey, Leslie, runter damit. Leslie, das ist dein Neffe. Leslie. Gottverdammter Hurenbock. Wenn du noch Leslie, einmal mit dem Laszlo, wenn du noch einmal mit dem Laszlo auf mich ziehst, du... Leslie, du alter Gott Bastard, das bewahre ist der mich. Sohn deines Gott Bruders. bewahre Nimm diese mich, du Scheiße Hurenbock, jetzt ich runter, knall dich ab. Scheiße nochmal. Beruhig dich. Du hast deine Das war deine Aggressionsprobleme letzte immer noch Warnung. nicht im Griff. Das war die letzte Warnung, du kleiner Hurenbock. Leslie, komm, wir saufen. Ja. Zeig dir mal ein komm. bisschen Respekt, Und du sei nicht so frech. kleiner Hurenbock. Oh. Ich wollte ihn eigentlich schlagen, aber okay. Was hast du gemacht, du Bastard, Alter? Ich wollte ihn nur schlagen, aber komm. Wir haben zu tun. Ach, Leslie, ach komm, leg mal deine Beine hier bis in den Gang, verdammte Scheiße. Immer das Gleiche mit dir, Leslie. Geh du mit dem ein Pferd kaufen, ich bring den zum Arzt, okay? Verdammt. Pablo, Pablo, Pablo. Es möge dir eine Lehre sein. Das nächste Mal schieße ich dir in den Kopf.